Möchten Sie eine zweite Meinung zu Ihrem Befund? Dann senden Sie uns Ihre Analysen und Krankheitsgeschichte an visite@qs24.tv und die Chefärztin Frau Dr. Wiechel wird diese kostenlos und anonym in unserem neuen Sendeformat Visite analysieren. Mehr dazu erfahren Sie auf www.qs24.tv. Herzlich willkommen, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, in unserem Format Naturmedizin. Ich möchte heute ein Thema aufwerfen, was mir der Dr. Dietrich Klinghardt mal angeworfen hat und gesagt, ich soll eine Untersuchung machen, ob ich nicht eine HPU-Erkrankung habe. Aufgrund der Gelatausleitung hat er festgestellt, dass da ganz viel von meinem Körper verloren geht, der diesen Verdacht erhärtet. Ich habe keine Ahnung, was eine HPU ist. Die Sendezeit hat dazu nicht gereicht, aber ich habe hier eine Expertin da, eine Klinikleiterin von der Swiss Mountain Clinic, ist sie heute zu uns gekommen, die Frau Dr. Petra Wiechel. Ganz herzlich willkommen, liebe Petra. Ich danke auch. Für dich ist diese HPU kein unbekanntes Ding, hä? Nein, das ist eine Form der Basisdiagnostik, die ich mache, weil ca. 15% der Bevölkerung leiden an so einer meistens unerkannten Stoffwechselstörung. Die hat zwei große klinische Differenzen. Das eine ist, dass sie natürlich die Menschen auch, die an einer HPU leiden, das sind super intelligente Menschen, die aber oft so an ihrem Leben sich nicht mehr gut strukturieren können. Also Einstein war ein HPU, Darwin, Charles Dixon war HPU belastet und das sind Menschen, die haben im Pyrrolstoffwechsel ein kleines Defizit, im Hämstoffwechsel in dem Blut, dass sie einfach Zink und Vitamin B6 über den Urin ausscheiden. Mhm. Das heißt, es wird ja nicht auffällig, wenn ich klein bin. Aber ich habe ja keinen Zinkmangel, ich habe ja extrem viel drin, habe ich gesehen, aber ich verliere es über die Gelatausleitung. Naja, nun muss man gucken. Entweder du bist ein HPU oder bist noch nicht. Du weißt es ja noch nicht. Es ist ja nur ein Gedanke, weil wir ja immer wieder auch beobachten, dass Menschen krank werden. Teilweise werden sie schon sehr frühzeitig krank und uns hinterfragen, auf welche Voraussetzung ist eigentlich eine Belastung gestoßen. Und die ist individuell unterschiedlich und die ist bei der HPU viel öfter, als wir glauben. Also zum Beispiel bei autistischen Kindern sind 70% HPU-Kinder oder sie haben ADHS. Das sind 50-80% HPU-Kinder, weil diese Kinder oder diese Personen verlieren über den Urin täglich Zink und Vitamin B6. Und das ist eigentlich eine Geschichte, wenn die Kinder dann so im Kindesalter Allergien entwickeln oder zum Beispiel auch so hyperaktiv werden. Sie können sich eigentlich nicht so gut konzentrieren. Sie sind super schlau, sie sind hochgeistig aktiv, aber sie kommen schwer in ihre eigene Ruhe und sie haben oft schnell den Stempel des Hyperaktiven und werden mit Ritalin behandelt. Und den Kindern tut man so Unrecht. Ich hatte ein Geschwisterpaar, zwei junge Mädchen. Die eine entwickelte am Anfang des Studiums, als dann so wirklich die Leistung auch gefordert wurde, eine Psychose und die andere Schwester eine Schizophrenie. Nein, das waren einfach HPU. Familie, das war wie so ein Nest, auch der Vater entpuppte sich dann. Der Vater hatte nur ganz andere Erkrankungen entwickelt aufgrund dieser beiden Defizite. Und beide Mädchen sind jetzt heute total top gesund und das war alles dann gut in die Reihe gebracht. Aber man muss natürlich hier substituieren. Das ist einfach, wenn man es weiß. Natürlich ist es einfach, aber krank zu werden, zum Beispiel auch eine chronische virale Infektion immer wieder zu haben, einen Infekt zu bekommen, eine Autoimmunerkrankung zu triggern. Das Zink ist ein Multitalent der Zelle. Das heißt, ohne Zink läuft in der Zelle gar nichts. Ob du eine reaktivierte Epstein-Barr-Belastung entwickelst oder ein Zoster, ein Herpesvirus entwickelst, ist ein Zinkproblem mit. Und dieses intrazelluläre Immunsystem ist zinkabhängig in seiner Ökonomie.
Auch die Mitochondrien sind abhängig von einem optimalen Zinkspiegel. Zink ist das Spurenelement, was für 400 Enzyme verantwortlich ist. Das heißt, die Reaktion kann nicht von A nach B, wenn Zink nicht ausreichend da ist. Ganz viele Menschen haben zum Beispiel eine Diaminoxidase schwach. Die können Histamin nicht abbauen, entwickeln immer wieder so Juckreiz, Allergien oder nach dem Essen so ein Herzrasen oder auch Kopfschmerzen, neurologische Symptome. Die können diese Diaminoxidase nicht ausreichend bilden, weil die ist Zink und Vitamin B6 abhängig, dass sie sich immer wieder neu aufbauen kann. Und diese HPU-Patienten scheiden, wie gesagt, jeden Tag dieses Zink aus. Und jetzt kommt natürlich auch die Frage, ist mein Bedarf erhöht? Weil wenn ich jetzt eine toxische Belastung habe, dann brauche ich natürlich viel mehr Substanz, um meine Entgiftung jetzt zu investieren. Die Leber ist auch in ihrer Entgiftungsleistung zinkabhängig. Zink ist verantwortlich auch für die sämtliche Regeneration der Nägel, der Haare, meiner Haut. Das ist zinkabhängig. Es ist kaum eine Hauterkrankung, ist immer im Zusammenhang zu sehen, auch gibt es einen Zinkmangel. Und man kann Zink bitte nicht im normalen Blut und Serum messen, sondern muss es immer im Vollblut messen und intrazellulär, weil Zink 70% in der Zelle zu suchen ist, nicht außerhalb der Zelle. Man hat manchmal einen normalen Zinkspiegel, aber wenn man dann hinguckt, wie ist das gemessen, dann ist dieser Zinkspiegel nicht relevant. Wir machen die Zinkmessung auch sehr oft über einen Schwermetalltest über das Bindegewebe. Und ich habe den von dem Dietrich Klinghardt gesehen, als ich ihn besucht habe in Seattle. Und er sagte, du hast diesen Test nicht, das ist ein Schweizer Gerät. Ich war noch gar nicht zu Hause, da hatte ich ihn. Aber er sagte mir, dass er schon ein halbes Jahr gemessen hat, was er hier gemessen hat und dann im Blut oder im Urin. Und deshalb war es für mich so ganz klar, dass ich natürlich diese Testmethode integriere. Und da messen wir im Bindegewebe. Und ich sehe manchmal im Bindegewebe einen ganz hohen Zinkspiegel. Und dann könnten die Menschen meinen, na gut, dann habe ich genug. Nein, das Zink muss über den Rezeptor rein. Wenn der Rezeptor aber mit Quecksilber oder Aluminium bedient ist, findet Zink keinen Ansatz. Jetzt habe ich sowieso als Pyroliker vielleicht noch das Ausscheiden und jetzt nehme ich vielleicht aber trotzdem ein Zink und es bleibt liegen in dem Bindegewebe. Es kann intrazellulär nicht aufgenommen werden. Deshalb ist es so wichtig, dann zu verstehen, warum reichert sich Zink an. Der Pyroliker bringt es ja schneller wieder raus, aber der andere Patient, der kann es also nicht intrazellulär einführen. Zink ist verantwortlich, um die T-Lymphozyten zu aktivieren. Das ist eine ganz wichtige Immunzelle, die wiederum die natürlichen Killerzellen aktiviert. Und die B-Lymphozyten, das heißt in der Tumorabwehr, in der viralen Abwehr, ohne Zink erfolgt gar nicht die Aktivierung, die Entwicklung zu solchen Zellen. Also Zink, wie gesagt, ist das Multitalent und ich bin wirklich ganz schön erschrocken, wie wenig Menschen Zink einnehmen. Und man muss wissen, dass Zink auch nicht gut aufgenommen wird. Also von dem, was du einnimmst, werden 30% nur resorbiert über die Darmschleimhaut. Das heißt, es ist dann auch immer wieder noch so eine Sache mit, du darfst nur 15 Milligramm in einer Tablette obligatorisch herstellen. Jedes Zinkpräparat muss rezeptiert werden, wenn es höher als 15 Milligramm ist. Aber meine Dosierung, wir testen das ja immer aus, gehen manchmal auf 45, 60, 75 bis 100 Milligramm vorübergehend, wenn ich natürlich genau gesehen habe, wo liegt die Ursache. So. Und Zinkmangel sorgt natürlich dann auch auf ganz vielen Ebenen, und der Pyroliker hat sie oft, auf Autoimmunerkrankungen, Psoriasis, Hauterkrankungen, Allergien, Neurodermitis. Das ist alles so, Asthma, das sind alles Dinge, die mit diesem zu tun haben können, aber eigentlich ist es der Verlust an Zink. So, und das andere ist das Vitamin B6. Vitamin B6 ist das wichtigste Nervenvitamin
und damit natürlich auch für die zerebrale Entwicklung, für die geistige Entwicklung, für die kognitive Entwicklung. Vitamin B6 wird eingebaut in eine Vielzahl von Enzymen. Die Diaminoxidase habe ich schon angesprochen. Das heißt, auch da ist es eine Menge an Menschen unter B6-Mangel haben Kopfschmerzen. Das ist das B-Vitamin für Migräne. Und so ist eigentlich immer wieder so die Zusammensetzung. Es gibt ein Präparat, was eigentlich alles enthält. Zink und B6. Ja, aber Vitamin B6-Verlust hat zum Beispiel auch zur Folge, dass Selen und Mangan und Magnesium in ein Defizit kommen. Das verliere ich ja auch alles so stark gemäß diesen Werten. Genau, ja, aber wie gesagt, es sind dann wieder so diese Beeinflussungen, diese Mineralien, die sich füreinander brauchen und dann auch in die Defizitsituation kommen. Und das muss man dann schon mit aktivem Vitamin B6 und mit dieser Kombination richtig erstmal gut und lange. Ich würde nie jemand ausleiten und weiß nicht, ob er ein Pyroliker ist. Das hat mich eben auch erstaunt. Ich meine, das habe ich jetzt auch nie gehört, sondern erst über den Klinghardt hat mir gesagt, ich soll zu dir gehen. Sag, mache ich ja jetzt, oder? Ich darf ja eine Leberentgiftung jetzt machen wir dort auch einen HPU-Test. Ne? Ja, das werden wir ganz sicher machen, weil da will ich dann schon immer drauf schauen, weil Patienten, die kommen, da weiß ich ja schon vorher, ein bisschen um ihr Anliegen und das bespreche ich dann immer schon im Eintritt. Lassen Sie uns die und die Dinge angehen, weil gewisse Dinge, da muss man schon immer, ohne jetzt vielleicht bis in die Tiefe den Blick zu haben, aber gewisse Dinge sind lebensnotwendig, auch für den Ablauf so einer Leberentgiftung, finde ich. Ich glaube, ich muss noch die Kamera mitnehmen. Ne? Das wäre schon auch spannend. Noch eine Frage, wo du vorhin gesagt hast, dass Killerzellenproduktion auch immer im Zusammenhang steht mit Zinkmangel. Ja. Weiß das der Onkologe? Das weiß ich nicht, ob er das weiß. Er weiß ja auch eigentlich nicht, dass er, bevor er überhaupt eine Chemotherapie startet, wissen sollte, wie gut kann der Mensch entgiften. Weil wenn er mit einem Chemotherapeutikum arbeitet und hat keine gute Entgiftung, nur allein vielleicht, weil er einen Selenmangel hat, dann wird er die Leber mit einem Toxin belasten, das nicht von A nach B entgiftet. Es entsteht in der Leber ein noch hochtoxischeres Zwischenprodukt und er kann es nicht nierengängig machen, dass es ausgeleitet wird. Das ist ja die allerhöchste Verantwortlichkeit. Wenn ich mich entscheide zu einer Therapie, muss ich abklären, dass dieser Mensch auch entgiften kann. Ich will das auch nicht irgendwo werten, aber ich finde, das hat was mit Verantwortung zu tun. Und ich frage mich, warum haben die Menschen immer Lebermetastasen und man meint, das ist vom Tumor. Ist es vielleicht auch bedingt durch eine Toxizität, die Leber nicht mehr kompensieren kann? Nein, das weiß er nicht und ich könnte mir gut vorstellen, dass vielleicht auch da ein Prozess vonstatten gehen muss, dass wir unsere Menschen auch irgendwie durch so eine Therapie durchbringen, die dann auch einen Erfolg hat und sie nicht einseitig betrachten und unseren Fokus ausschließlich auf etwas Böses legen, weil es ist nicht böse und es ist niemals böse, weil es ist in mir entstanden, es hat nur eine Selbstdynamik bekommen. Ich suche schon seit Jahren nach einer anderen Namen für diese Erkrankung. Ich finde, Krebs ist kein schöner Name. Der müsste viel wärmer klingen, weil er ist ja am Anfang, ist er ja nur zu verstehen erstmal. Und wenn er verstanden wird, dann werden wir auch ihn anders behandeln. Aber wir haben seit ein Denken uns angeeignet, dass wir sagen, wir müssen diesen Prozess so schnell wie möglich zerstören. Ja, wir schießen auf ihn mit allem, was wir haben, und oder? Zerstören damit den Freund mit. Und er ist doch in dem Freund, es ist doch kein Feind, in dem er gewachsen ist. Das bleibt doch ein Freund. Und wir zerstören alles mit. Also das ist etwas, wo ich denke, es muss vielleicht auch mehr die Frage des Patienten auch kommen. Wie kann ich am besten dieses Gleichgewicht halten, wenn wir so eine Therapie wählen? Ja? Wie gut ist mein Körper damit überhaupt, ist mein Körper in der Lage, ist mein Körper in der Lage, diese Therapie zu kompensieren?
Ganz abgesehen, dass es natürlich im Vorfeld nie ein Sensitivitätstest gemacht wird. Ist das mein Medikament oder hat es eine höhere Nebenwirkung als Nutzen? Tumormarker gehen hoch und dann wird das nächste genommen, weil nein, das kann ich vorher wissen, wie gut arbeitet dieses Medikament gegen diese Tumorerkrankung, wenn es dann so sein sollte, um einfach es ganz eng zu halten. Ein Freund von mir, dessen Frau hat jetzt mal Hirnblutung gehabt und sie haben herausgefunden, sie hat irgendwie ein Loch beim Herzen herum und jetzt muss sie dann operieren und dieses Loch zumachen. Ich habe nur die Frage gestellt meinem Freund gegenüber, haben Sie denn abgeklärt, warum denn dieses Loch überhaupt entstanden ist? Ich meine, es kann ja wiederkommen. Und er sagt, nee, keine Frage, überhaupt nichts. Und dann habe ich gesagt, ja, geht mal zu euch, zu der Swiss Mountain Clinic, lasst das mal abklären. Es muss doch einen Grund haben. Also die Zahl der Hirnblutung ist immens hochgegangen, nachdem wir hier aufrüsten mit den ganzen Ach nein, ehrlich? Ist das wieder ein Zusammenhang? Natürlich. Ach Scheibe. Da wissen wir auch nicht, was wir hier tun. Ne? Okay. Und Sie haben ab den Zusammenhang auch zum Herzen dann gefunden, oder? Irgendwie ein Loch. Diesen Zusammenhang hast du auch schon festgestellt, dass es das gibt? Ja, und vor allen Dingen musst du immer viel, viel tiefer schauen. Das kann ich jetzt gar nicht aus der Schublade ziehen. Ich habe gesagt, Sie sollen alle Daten es ist ja immer der Blick auf das Ganze, um einfach auch das zu verstehen. So. Hier ist ein Loch und hier ist eine Blutung. Also dann ist ja hier schon lange nicht mehr das so, wie es sein soll. Also es fällt mir schwer, für irgendetwas immer das Rezept zu geben, weil das kann es ja gar nicht sein. Es ist ja jeder so individuell und unterschiedliche Dinge tragen ja auch dann dazu bei. Dass jeder Körper hat irgendwo so auch seinen Schwachpunkt und genau an dem Schwachpunkt zeigt sich dann natürlich auch Erkrankung. Geben wir noch was zurück zur HPU, bitte. Ja. Wie kann der Zuschauer zu Hause jetzt eigentlich merken, dass er den Verdacht haben könnte, eine HPU zu haben? Ja, es gibt also verschiedene Labore, die das anbieten, um auf eine HPU zu untersuchen. Es gibt ein holländisches Labor, das ein 24-Stunden-Urin, eine Probe eines 24-Stunden-Urins eingeschickt haben möchte. Das kann man ganz alleine machen. Es gibt auch das Labor in Deutschland, Ganz Immun zum Beispiel, das das macht. Ein Morgenurin. Wichtig ist nur, dass man dann weiß, eine Woche vorher kein B-Komplex-Präparat einzunehmen und bitte auch kein Zink. Ja? Und dann einfach am Morgenurin abnehmen. Das muss ein Spezialröhrchen sein, das fordert man sich dann an als Verbraucher, Wissender und schickt diesen Urin weg und bekommt dann einen Wert. Und mit diesem Wert kann man dann natürlich sofort handeln. Aber meine Frage geht mehr auf das hin, wie merkt er, dass er es haben könnte? Naja, indem er all die Dinge jetzt überdenkt, die ich jetzt so gesagt habe. Indem er sich merkt, dass er psychisch manchmal sich nicht konzentrieren kann, dass er nicht gut schlafen kann, dass er im Leben vielleicht hochmathematisch super ist, aber sich zum Beispiel auch Vokabeln kann er sich nicht merken. Ja, die haben so mit dem Kurzzeitgedächtnis so ein bisschen ihre Probleme, indem er Hauterkrankungen, die Nägel sind brüchig. Ne? Wenn Zink fehlt, hast du kleine Tüpfelchen auf den Nägeln und du hast manchmal so Querrillen. Die sind nach einer Substitution nach 4 bis 5 Monaten dann wieder weg. Indem er Kopfschmerzen hat und sie nicht einordnen kann. Hautprobleme habe ich schon gesagt, Autoimmunerkrankung, Allergien, Nahrungsmittelintoleranzen, Bauchprobleme. Also wenn man sich so ein bisschen beschäftigt, ich habe in der Klinik habe ich einen schönen Artikel über diese HPU, den gebe ich immer jedem Patienten mit, der liegt auch aus, kann man sich auch gerne anfordern, wer möchte. Aber das sind alles wichtige Dinge oder HPU, es gibt mittlerweile auch Bücher genug. Die Kyra Hoffmann hat ein sehr schönes Buch geschrieben über HPU. Und eine Störung im Pyrrolstoffwechsel und wie gesagt eine Stoffwechselstörung, die letztendlich die Ursache ist, dass es am Ende Allergie heißt. Da heißt es Nahrungsmittelallergie, hier heißt es Migräne, dann heißt es Psoriasis, weil es eine Autoimmunerkrankung, die sich schon entwickelt hat. Aber das zu übersehen, ich möchte eigentlich immer das nicht übersehen.
um das immer in eine Behandlung zu integrieren, die mir ja dann wieder die Voraussetzung gibt, dass ich den nächsten Schritt gehen kann. Toll. Also ich freue mich auch auf unser neues Sendeformat Visite in biologischer Medizin, was wir morgen starten dürfen für Sie, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, wo dann immer am Sonntagabend ausgestrahlt werden darf, wo es eben wirklich um diese Fälle geht aus dem Leben heraus, was Zuschauer zu Hause erleben. Ja, es ist vielleicht gar nicht mal so der Fall, weil es ist ja dann nicht so ganz so viel Zeit, aber einfach Fragen, die Sie auf dem Herzen haben, die vielleicht einfach in der Beantwortung Ihnen wieder Dinge in die Hand geben, Sie noch mal bewusster zu hinterfragen, den Weg so zu sehen und nicht, um Gottes Willen, nicht etwas für gegeben nehmen. Also der Körper ist immer und zu jeder Zeit um alle Hilfe so dankbar. Und er tut es, das ist unglaublich, ja, der tut es. Wir müssen ihm nur vertrauen und ihn verstehen. Dann macht das schon ganz viel Freude, was man so sehen darf. Danke ganz herzlich. Für mich immer wieder ein Segen, mit dir sprechen zu dürfen. Ich wiederhole mich, aber es ist halt auch immer wieder ein anderer Zuschauer hier. Genau. Und deshalb ist es auch wichtig zu sagen, weil ich einfach immer lerne, man kann nicht einfach nur mit der Keule arbeiten. Man muss lernen, den Körper zu verstehen und eben auf dieser Ebene mitzuwirken, dass es so in der Balance ist. Klar, ihm auch die Zeit geben, die Geduld geben. Ja, und der Zustand, den man jetzt hat, ist nicht schlecht, der ist großartig, aber eigentlich die sinnvollste Antwort aufgrund von Gegebenheiten, die dahin geführt haben. Ja. Du hast schon recht, das Wort Krebs muss weg. Weil das ist eine total negative Assoziation, oder? Und das macht ja hier oben schon ganz viel. Ja, und vor allen Dingen, wenn wir ihm einen neuen Namen geben könnten und dass wir sie am Anfang auch als etwas verstehen wollen, wie sie entsteht. Wir haben uns ja jetzt 70 Jahre nur damit beschäftigt, wie wir sie vernichten können. Aber dann würde man, glaube ich, von der ersten Stunde an so in eine große Ruhe kommen und sich auch selber einbringen können. Wirklich einbringen können, denn es gibt ganz viel zu tun, wenn so eine Diagnose kommt. Ja. Und man macht da so viel Hetze und Druck und Stress, sodass ich in diesen Beratungsgesprächen, ich bin ja gern da für eine Zweitmeinung, eigentlich meine wichtigste Aufgabe ist, erstmal zu erden und zu sagen, und ganz in Ruhe, jetzt hinterfragen wir erstmal, wie kann das so geschehen? Und dann ist ja sowieso in der Zukunft wichtig, dass mein Körper wieder das kann, was er ja vorher 30, 40 Jahre konnte. Denn das beste Antitumorprogramm hat er selber. Das passiert ja jeden Tag. Ja, klar, natürlich. Ja. Und wenn man sich so fragt, die letzten 70 Jahre hindurch sind wir eigentlich mit chronischen Erkrankungen rein schulmedizinisch auch nicht weit gekommen. Weiter in eine Richtung, dass sie steigen. Also 70% werden als chronisch beziffert. Und ich frage mich, wer nimmt denn das in den Mund? Also höchste Zeit, wirklich mal eine biologische Medizin einzuführen und sich zu fragen, warum konnte es so weit kommen? Richtig. Das sind die richtigen Fragen. Ja. Finde ich auch. Und wer keine Antworten gibt, kann ja auch nicht im Spiel sein. Da kann man nur sagen, danke, dann muss ich noch weiter schauen, aber auf keinen Fall irgendetwas als gegeben hinnehmen, sondern da versuchen immer mehr sich einzubringen. Das bringt einen richtig weiter, das darf ich einfach beobachten. Wem nützt es, frage ich mich manchmal, wenn ich so Wirtschaftsnachrichten höre und lese. Und hier genau das Gleiche, man muss fragen, wieso habe ich das? Und wenn ich die Antwort kriege und nicht einfach, weil es so ist, dann bin ich auf dem richtigen Weg. Herzlichen Dank, liebe Petra. Gerne. Und Ihnen auch, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, danke, dass Sie uns beigewohnt haben durch diese Sendung hindurch. Ich wünsche Ihnen alles Gute. Bis ein anderes Mal. Auf Wiedersehen miteinander.